geben. Aber wir müssen dazu sagen, nach allem, was wir wissen, gibt es keine konkreten Hinweise auf bevorstehende Attentate. Dass Bundespräsident Köhler sich direkt per Fernsehansprache an die Entführer wendet, ist ja auch ungewöhnlich. Unterstreicht das auch nochmal den Ernst der Lage? Ja, das kann man, glaube ich, so sagen. Es gibt echte Sorge um das Leben der beiden Geiseln. Das Ultimatum der Entführer läuft ja auch nächste Woche ab. Deswegen eben der Appell von Köhler. Sowas gab es das letzte Mal 1977, als der damalige Bundespräsident an die RAF-Entführer sich gewandt hat und die Freilassung von Arbeitgeberpräsident Hans-Martin Schleyer gefordert hat. Ist ja auch ein bisschen eine seltsame Situation, dass Bundespräsident Köhler so ein Video während seiner Südamerika-Reise aufnimmt. Kann man ja auch fragen, warum hat das nicht Angela Merkel gemacht? Bei Susanne Osthoff war es ja auch der Bundeskanzler, der da appelliert hat. Vielleicht einfach, weil Horst Köhler ein Mann ist und